Was gibt es noch? Eine Vorratskammer, oder? Das ist Ja, immer genau, habe ich auch noch. die Improvisationsstätte. Wie entscheidest du eigentlich, was du kochst? Machst du nach Lust und Laune oder siehst du ein Rezept und sagst, das will ich umwandeln und mach es Anthony William konform? Ja, herzlich willkommen. Wir sind hier bei der lieben Lucia von Lucia Eat With Me. Und wir werden hier oben beobachtet von dem Big Brother. Und da hinten ist Jonas mit der Kamera. Und das hier ist dein Reich. Hier tobst du dich aus. Und wir haben gestern schon angefangen, Lucia zu essen. Schön. Wir haben angefangen mit dem Mittagessen, dann Dessert, dann Abendessen, heute Morgen natürlich die Morgenroutine. Genau, ja. Und Mittagessen gibt es auch schon bald wieder. Ich bin Ja, so genau. überessen. Das werden wir jetzt gleich zaubern. Wir zaubern das auch Ja, noch. Und genau. wir schauen in deine Schränke. Richtig. Weil wenn ich etwas wissen möchte, ist, wenn jemand so eine begabte Köchin ist und total nach Anthony William kocht, wie sehen die Schränke aus? Und auch mit welchen Maschinen arbeitest du? Ja, was ist deine Lieblingsschublade? Meine Lieblingsschublade, Tada, tada, tada. die ist da. Oh, wow. Ja, hier habe Das sind so schöne Gläser. ich, ja, Noch schönere Inhalte. genau. Ich habe hier alle Mehle gelagert. Also alle Mehle, die ich so ersetzt habe. Wir können sie mal durchgehen. Also hier ist Kichererbsenmehl. Ja. Dann habe ich hier glutenfreies Hafermehl, Tapioca-Stärke bzw. Tapioca-Mehl, das ist beides dasselbe. Das nehme ich oft zum Binden, also anstatt von Maisstärke. Ja. Dann Kokosmehl, aus dem mache ich auch immer ganz feine Wraps. Hier habe ich noch Mandelmehl. Kann man ganz feine Kekse zaubern. Oh ja. Dann hier habe ich Mohn. Oh, ich liebe Mohn. Ja, ich auch. Ja. Dann Kakao habe ich noch. Chiasamen, die verwende ich ganz oft als Eiersatz. Ja, die sind mega. Die sind super. Dann Cassava-Mehl bzw. Maniokmehl, das ist auch dasselbe. Und wofür verwendest du das? Aus dem mache ich hauptsächlich Gnocchi. Ja, macht das dann dieses Weiche, weil die Gnocchi, die wir gestern hatten, die zerliefen ja fast auf der Zunge und hatten trotzdem eine Bissfestigkeit. Ja, also die Gnocchi, die du gestern gegessen hast, die waren mit Kichererbsenmehl. Und dann habe ich noch eine zweite Variante, die ich sehr, sehr gern habe. Die besteht aus 2 Zutaten, Blumenkohl und dieses Cassava-Mehl. Okay. Das sind wirklich nur die 2 Zutaten, super easy zuzubereiten. Und wo kriegst du das her? Das habe ich online bestellt. Okay. Dann weiter mit den glutenfreien Haferflocken. Wenn ich mal kein Hafermehl zur Seite habe, dann kann ich die Haferflocken ganz easy im Mixer zum Mehl mahlen. Mache ich auch so. Das ist mega praktisch. Das ist praktisch, ja. Dann Flohsamenschalen. Die sind zwar nicht unbedingt Anthony William konform, laut ihm, aber ich verwende sie trotzdem sehr gerne, vor allem wenn du eben den Einstieg in diese Küche erleichtern möchtest. Genau, Ja. So genau. als Übergangsmehl. Da kann man wirklich ganz feine Baguette mitmachen. Dann Quinoa-Mehl. Das habe ich auch selbst gemahlen. Auch die hellen Quinoa-Körner einfach im Mixer zu Mehl vermahlen. Dann Hirsemehl, Reismehl, Ja. Vollkornreismehl und hier versteckt sich noch der Kokosblütenzucker. Oh ja. Und noch was? Kartoffelstärke. Und manchmal mache ich für die Kinder eine ganz schnelle Schokocreme. Die besteht dann aus Erdnussmehl.
Ah ja. Das habe ich auch hier drin. Ja. Ja, tatsächlich, das war's. Meine Lieblingsschublade. Ach Ja, doch, hier aber guck hallo, mal. die Grundlage von allem. Leinsamen habe ich noch. Ja. Auch super. Ja. Eiersatz und lassen sich auch super Cracker mitmachen. Gut, es ist immer nur das Problem, es hat einfach nicht mehr alles Platz. Also, Die Küche müsste immer größer werden, ja, oder? ja, Keine Chance. absolut. Ja. Und was gibt es noch? Eine Vorratskammer, oder? Das ist Ja. immer Genau, habe ich auch noch. die Improvisationsstätte. Wie entscheidest du eigentlich, was du kochst? Machst du nach Lust und Laune oder siehst du ein Rezept und sagst, das will ich umwandeln und mache es Anthony William-konform? Beides. Also meistens gucke ich einfach, was der Kühlschrank noch hergibt, was da drin ist Ja. und mache ganz spontan etwas. Und ja, manchmal habe ich auch Zeit, einfach kurz zu gucken, welche Rezepte es gibt, was da so im Internet herumschwirrt oder ja, und versuche sie dann ein bisschen umzumodeln und das Ja. macht Spaß. Ja, total. Und du kommst ja auch beruflich von der Richtung. Du bist Konditormeisterin. Genau. Das heißt, Ja. du hast die Grundlagen gelernt, wie bauen sich Rezepte auf. Und jetzt hast du das noch ein Niveau höher gemacht. Ja, Das genau. ganze Handwerk, gell? Ja, ich habe zum Glück noch viele alte Backformen und Ausstecher und ja, ich kann auch vieles noch an Formen zumindest verwenden, die ich früher hatte. Ja. Ja, dann lass uns mal diese beiden großen Ja, Türen öffnen, ja, oder? bitte. Die Vorratskammer. Richtig. Tada. Ja. Okay, ich denke, wir starten mal ganz oben Was und hast du da? arbeiten uns durch. Kichererbsen, Apfelmark, Bio-Kokosmus. Genau, das Bio-Kokosmus, das ist leer, da ist Apfelmus drin, das ich vorgekocht dachte schon, habe. was ist denn das für eine Farbe? Ja. Also Kichererbsen habe ich immer so auf Vorrat. Mein Kleiner liebt sie auch einfach so zu essen und aus der Abtropfflüssigkeit mache ich oft Schokomousse. Das bewahre ich immer auf und friere es ein. Ich kippe es nie weg. Und ja, eben das Gängigste sind Hummus oder ich gebe es in ein Curry und Ja. dafür verwende ich Kichererbsen am allerliebsten. Dann habe ich hier Bohnen, Jackfruit in der Dose. Und da hast du gesagt, da machst du gerne Burger draus, oder was war das? Genau, so dieses, so wie man es klassisch kannte mit Schweinefleisch, Pulled Pork heißt das, Ja. wenn ich mich jetzt richtig erinnere. Es ist schon so lange her, dass ich das aß, ja. Und mit dem mache ich da einen super Ersatz draus, ja. Er schmeckt wirklich Will sehr ich fein. auch mal noch essen. Ja, machen wir dann beim nächsten Mal, wenn du kommst, okay? Und was sind diese Würmchen da? Diese Würmchen, das willst du wissen. Ja, bitte. Ja, Was können die? die können. Das ist Sonnenblumenhack, das finde ich super, wenn du als eine Alternative zu Hackfleisch suchst. Die übergießt du mit Wasser und kannst sie ganz normal weiterverwenden. Also Bolognese oder Burger Patties und einfach alles, was man mit Hackfleisch macht. Die sind echt super. Klingt gut, Ja. klingt sehr gut. Dann Und dann so würzige Grundlage wie Bio-Kokos-Aminos. ganz Coconut genau Cocoaminos. Das ist eine super Alternative zu Sojasauce. Oh ja, Die ist extrem süß. okay. Zu süß. Ja, ich finde sie fast zu süß, richtig. Okay. Und ich salze sie dann immer noch gerne oder ein bisschen Ja. Zitronensaft dazu Ja. und das ist einfach super für Blumenkohl-Sushi zum Dippen einfach. Ja. Ja, das hat mir gestern so lecker geschmeckt. Dann auch von derselben Firma eine Teriyaki-Sauce. Die ist einfach ein bisschen würziger gemacht, die schmeckt auch sehr fein. Ja, weniger süß. Dann, richtig, ja. Wenn mal etwas schnell gehen soll, auch für die Kinder oder wenn ich Kinder lieben Besuch habe, das. genau, gibt es Diese dieses, Reisrollen, diese Sommerrollen, Reis- ja? und Sommerrollen. Sind auch recht schnell gemacht, die fülle ich einfach mit Gemüse und eine Soße dazu, vielleicht eine Mango-Erdnusssoße. Und ja, dann natürlich das
die Sushi Nori, also diese Nori-Rollen. Da, wo du gestern Genau. die Sushi-Brokkoli. Ja, genau. Die sind auch Blumenkohl. mit allem zu füllen. Also manchmal koche ich auch in der Woche ganz viel Quinoa vor. Und es geht am besten mit dem bunten Quinoa. Und dann fülle ich auch diese Nori-Blätter oft mit Quinoa und Gemüse rein. Und ist auch super zum Mitnehmen. Ich nehme dann die ganze Rolle, packe ich dann ein und dann super für unterwegs. Wow. Ja. Wow, und was hast du da? Ein Apfelessig. Ein Apfelessig. Wie kannst du nur? Ja, früher, ganz früher, habe ich Ja. den getrunken am Morgen, ja, so wie das viele machen, ja, Ja, weil es gesund sein sollte es anscheinend. sollte gesund sein. Aber heute steht er da drin, um meinen Wasserkocher zu entkalken. Okay. Genau. Ja. Da hat er jetzt seinen Platz gefunden, der Apfelessig. Ja, richtig. Hier lässt er sich gut einsetzen, ja. Ja, schön. Dann Bindubin ist ein pflanzliches Bindemittel, das lässt sich super in kalten, zum Beispiel im kalten Fruchtmus einrühren, also alle Dinge, die kalt sind. Wenn ich einen Fruchtspiegel für eine Torte brauche, dann mixe ich die kalten Beeren, die gefrorenen oder frischen, ist egal. Und dann gebe ich dieses Bindubin dazu und dann brauche ich das nicht mehr aufkochen oder das ist geliert. Gebe ich einfach das dazu und dann hast du einen Fruchtspiegel, Wow. der nicht mehr verläuft. Ja. Ja, was ich noch sehr gern habe, was ich auch gerade vor kurzem entdeckt habe, ist Reispaniermehl. Bevor ich es entdeckt habe, habe ich es mir immer selber gemacht. Da habe ich Kichererbsen im Mixer klein geschreddert, Ja. gebacken und das nochmal geschreddert und nochmal gebacken, sodass das ganz fein wird. Und ja, das ist natürlich ein bisschen aufwendig und jetzt bin ich froh, dass ich das hier gefunden habe. Ja. Dann, ja, Gewürze würde ich jetzt auch gar nicht zu viel drauf eingehen. Curry habe ich sehr gern. Hier liegt Magikraut aus dem Garten, getrocknet. Ja, so. Und hier sind wir in der Hülsenfrücht- und Nussabteilung. Ha? Ja, genau. Also, Hülsenfrüchte. Ich habe hier noch viele zum Einweichen, also Kichererbsen, rote Bohnen, Wachtelbohnen. Ich esse es ja momentan gar nicht, aber ich finde es einfach super, weil mit Familie und der Kleine, Genau. der Und du bekommt isst das es doch. momentan gar nicht und auch viele der Sachen, weil du gerade Heilnahrung machst. Das heißt, Ja. es ist nochmal eine strengere Stufe von der Ernährung. Also wenn wir jetzt hier die Sachen aufzählen, dann kann man davon ausgehen, dass alle No-Foods draußen sind. Ja, Aber richtig. es gibt nochmal eine härtere Stufe und das ist alles Verschleimende auch rauslassen. Und das wären alle Hülsenfrüchte, das wäre auch Haferflocken, das Ja. wäre auch Reis. Ja. Und du bist im Moment in der Phase, wo du sagst, ey, ich mache das noch die stärkere Entgiftung, also das Heilessen. Und deswegen sagst du jetzt in dem Moment, das ist zwar meine Hülsenfrüchte Genau, Kiste, aber die benutzt du nicht für dich. für mich nicht. Genau, wirklich nur für die Familie, für den Kleinen und wenn ich Gäste habe. Ja, Ja, ja. genau. Und ja, alle Hülsenfrüchte, dann auch hier jede Menge Nüsse, gemahlen und nicht gemahlen Ja. in allen Varianten. Und auch hier bei den Nüssen ist für dich auch wieder Vorsicht geboten, Ja. weil du sagst, Mach ich auch hoher nicht. Fettgehalt geht Genau. gerade nicht in der Phase, wo du bist. Aber auch für deine ganzen Workshops, wo du Menschen beibringst, wie sie in die Ernährungsweise hineinkommen können, ist es natürlich wichtig, dass der Übergang nicht so steil ist. Und deswegen sind da viele Produkte dabei, die eben No-Foods sind weg, aber es ist noch nicht ganz strikte Heilnahrung. Sprich, Quinoa ist mal dabei, Nüsse sind mal dabei in den Rezepten, dass wenn man sich neu damit beschäftigt, mit der Anthony William Ernährung, dass man da auch genussvoll langsam reinkommen kann. Genau, das ist Ja. mir einfach wichtig, weil ja, du kannst einfach nicht alles wegnehmen und alles streichen. Nee, das geht nicht. Ja. Und für viele ist ja das schon ein Umstieg. Das ist ein großer Weil Umstieg. ich lasse Das Eier ist weg, so. ich lasse Milchprodukte weg und ich Ja. möchte ja auch
Essig. anderes finden, ja, eben. Ja, Ja. es ist viel, was wegfällt und deswegen ist es gut, wenn man das Ganze auch so in Stufen betrachtet. Genau, und ich Ja. sage immer, vielleicht stimmt das für den einen und der eine heilt wirklich sehr gut mit dem. Genau, Und mit da- bereits dieser Ernährung, dass man sagt, Richtig. man macht die Morgenroutine und lässt die No-Foods weg. Und da gibt es Leute, die heilen schon davon. Ja, das ist wirklich Genau, so, ja. und dann gibt es andere, die sagen, nee, ich muss komplett auf die Heilnahrung achten. Ja. Und das heißt dann nochmal wirklich alle Fette raus, auch die Ja. gesunden und alle Schleimbildende auch. Ja, so ist es bei mir, ja. Bei dir ist Genau. das so. Und deswegen auch so cool, dass du irgendwie 2 Schienen fährst. Genau, dass du dich in beiden Richtungen jetzt total eingearbeitet hast und die Küche beherrschst. Mega interessant. Macht mir auch Spaß, ja. Das ist so. Und Ja, Genau, die jetzt habe ich dich Nüsse. unterbrochen, gell? Es geht weiter. es geht noch weiter. Gucken wir mal hier runter. Hier habe ich jetzt noch mal ein paar Sonnenblumenkerne, Kokoschips, Sesam. Hier sind Tapioca-Perlen. Also Aha. nicht zu verwechseln mit Tapioca-Mehl. Das sind wirklich ganz feine Perlen. Wofür verwendest du die? Da kann man super Pudding draus machen. Ah, nee. Den mache ich mit Kokosmilchmais und der schmeckt unglaublich fein. Wo ist der Pudding, Lucia? Weißt du was, so machen wir uns dann gleich, okay? Nee. Ich freue mich ja schon auf das Web. Ja, aber das Dessert fehlt noch, oder? Kannst du nicht bei mir einziehen vielleicht? Ja, Ja, das wäre doch eine tolle WG. das wäre toll. Wir würden uns super ergänzen. Ja. Du. Ich brauche die Lucia in meiner Küche. Kein Problem. Dann die nächste Schublade. Hier habe ich nur Quinoa, also der helle, den verwende ich hauptsächlich fürs Quinoa-Mehl. Daraus kann ich Pancakes machen zum Beispiel. Und die dunklen, wie ich schon zum Beispiel sagte, für die Nori-Rollen. Ja, genau. Und einfach sonst auch Alternative zu Reis. Ja. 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 Okay, hier unten habe ich dann wirklich nur noch ein bisschen Vorrat liegen, wenn etwas zu wenn Ende eins ist. deiner Gläser ausgeht. Ja, genau. Ja, ich wollte noch ganz kurz zu den Mandeln sagen. Ich habe auch deswegen so viele auf Vorrat, weil wenn ich mal keine Nussmilch habe, dann weiche ich mir Mandeln oder die gewünschte Nuss ein und dann mache ich daraus eine schnelle Eigenmilch. Mandelmilch. Ja. Genau, schön mit dem Mixer. Den schauen wir nachher auch Genau. an, die Küchengeräte, die du verwendest. Ja. Okay, Ja, dann würde ich sagen, starten wir damit. hier oben. Sieht das nach Milch aus? Ja, richtig. Was ist denn das, bitte schön, liebe Lucia? Das sieht nicht vegan In der aus. Schweiz sagen sie Rahm, gell? Ja. Ja, also hier oben ist wirklich tatsächlich eine Schublade, auch dieser Rahmen, ja. Wirklich nur für Gäste, ja. Hier oben habe ich noch Kaffee gelagert. Ja. Wir dachten zuerst daran, das komplett aus der Küche zu entsorgen, weil wir trinken beide schon seit einem Jahr kein Kaffee mehr. Und wie war das? Vom Kaffee wegzukommen? Ja, ich weiß nicht, ja, es ist spannend, weil ich mochte Kaffee nie so gerne, also wirklich nie. Ah, spannend. Und ja, dann. ich habe ihn trotzdem getrunken, ja, aber auch gern Gesellschaftlicher getrunken. Ja, Zwang. ja, das ist so. Das ist wie beim Alkohol. Gell? Man Genau. macht irgendwann einfach mit und denkt so, ja. Ja. Aber, Aber ich denke, eine Ausnahme in dem Jahr gemacht und ich habe es wirklich, ja, also wenn du total Bauchschmerzen kriegst und Blähungen wieder, dann weißt Nee. du, okay, Ja. lass es bleiben. Deswegen ist das hier nur für Gäste. Ja. das Gästeregal. Das Gästeregal. Komm, wir holen den So was- Gast raus. Wir haben ihn Was versteckt. für ein Luxus, gell? Dieses Regal nur für den Gast. Sehr geil. Ja. Ja, cool. Ja. Dann das nächste. Hier sieht man. Wildreis. Ja, Oh, hier ich mag den so, der ist so schön lustig. Ja, den habe ich auch noch nicht ganz raus aus der Küche. Eben mein Kleiner liebt ihn auch und Ja. verschiedene Sorten Reis. Und Reis auch im Moment bei dir gestrichen. Ja, komplett. Ja. Genau. Hier, warte, ich guck mal hier hinten. Fangen wir mal von hinten an. Damals, als ich Ja, umgestiegen genau. bin auf diese Ernährungsform, habe ich dann zu
Nudeln oder Spaghetti auf Hülsenfrüchtbasis zurückgegriffen. Fand ich damals eine super Alternative. Heute schmecken sie mir einfach wirklich gar nicht mehr. Ja. Aber ich habe sie zu Hause. Und es wäre auch wieder für deine Heilphase jetzt gar nicht förderlich. Nein, gar nicht. Dann gibt es noch welche hier. Oh, Brown Rice, Pumpkin and Ginger Noodles. Das Ja. klingt aber auch lecker. Ja, also mein Kleiner fliegt natürlich drauf, gell? Ja. Dann ja, noch ein paar andere verschiedene Reisnudeln. Ja, und das ist das Schöne, wenn man seinen Kindern immer wieder verschiedene Sachen anbieten kann, weil, also ich weiß nicht, wie es bei deinem ist, aber wenn ich zu oft mit einer Sache komme, dann... Nein, es braucht Abwechslung, Freude oder? nicht groß. Nein, nicht besonders. Ja. Dann habe ich hier noch Glasnudeln aus Erbsen und Mungobohnen, weil die sind auch ganz oft mit Maisstärke gemacht. Also da habe ich eine Alternative aus Erbsen und Mungobohnen gefunden. Dann, was ich sonst immer ganz viel am Vorrat habe, jetzt gerade nicht ganz so viel habe, aber das sind getrocknete Pilze, also getrocknete Steinpilze, Champignons oder diese Judasohren. Die übergießt du dann nur mit Wasser und dann kannst du die wirklich für eine Füllung verwenden. Okay, was machst du daraus? Ich mache oft so Kartoffeltaschen, wo ich... Ah, solche Füllungen. Ja, genau, mit Pilzen. Ja. Ja. Oder auch Steinpilze verwende ich oft für eine Steinpilzsoße. Ja. Also ist wirklich sowas ganz... Ja, eben, also Leckeres, wie gesagt, wann willst du bei mir einziehen? Lass uns später noch darüber sprechen, okay? Ist gut. Oh Mann! Wenn ihr in eurem Haus einen Platz habt, ja. Genau, in unserem Tiny House. Ja, eben. Ich bringe meine Tiny-Küche mit, okay? So aufklappbar. Ja. Okay. So wie eine Liege, ja. Hirsegrieß, ja. Grießbrei. Das lieben auch Kinder. Finde ich jetzt einfach auch toll, dass es den aus Hirse gibt. Ja. Dann auch für den Kleinen hauptsächlich habe ich Haferpops. Das sind aus glutenfreien Hafer gemacht mit Honig. Die bekommt er auch hin und wieder mal, also alles Reis. Dann Bananenmehl, das habe ich ja, irgendwo gesehen. genau, Bananenmehl ist auch etwas Feines. Hier drauf steht sogar ein Rezept, das mache ich öfters. Vegane Pfannkuchen. Ja. Schmecken gut, ja. Ja. Dann habe ich hier noch Hirseflocken und Quinoa-Flocken habe ich noch im Schrank. Ja. Meist mit Wasser gemacht, also ich habe es mir am Anfang mit Wasser gemacht und für einen Kleinen mache ich es mit Milch oder halb-halb. Ja. Und dann vielleicht einen Apfel reingerieben und Ahornsirup und Banane reingedrückt und schon hast du ein super Frühstück. Ja? Ja. Dann Falafelmischung. Die finde ich geht einfach auch super schnell. Da gießt du auch nur kochendes Wasser drüber. Und manchmal, wenn ich noch Quinoa übrig habe, dann knete ich noch ein bisschen so halb-halb, also Quinoa dazu. Ja. Dann hast du so Quinoa-Falafelbällchen. Oder wenn ich noch Kartoffeln übrig habe, dann mische ich das mit Kartoffeln und ja, einfach im Backofen oder in der Pfanne. Ja, auch super über den Salat. Okay. Hier ist mehr so das Backen dann zu Hause. Ha. Ja, es blitzt mir entgegen, oder? Oh, das Weißmehl. das macht Weißmehl. Das ist in der falschen Regal, das gehört da oben hin. Tatsächlich. Ja, also jetzt habt ihr mich erwischt, oder? Mit dem Weißmehl. Nein, also ich verwende es nicht. Ich verwende es auch für die Gäste nicht mehr. Ja. Ich habe es hier drin, weil ich dem Kleinen ab und zu selbstgemachte Knete mache. Ja. Und dann habe ich hier auch Lebensmittelfarben dazu. Dann hat er verschiedene Knetmassen. Schau, wofür heutzutage Weißmehl benutzt wird, um Spielzeuge zu bauen. Ja, toll, oder? Ja, ist geil. Da reicht auch dann echt das ganz günstige. Ja. So gut. Also, hier, weil ich das gerade in der Hand habe,
ein Agar-Agar, ein pflanzliches Geliermittel. Das verwendest du heiß, also das musst du nochmal aufkochen lassen. Ja. Und dann hast du auch vielleicht eine super Fruchtfüllung und etwas, das schneidbar ist und geliert. Ja. Also einfach eine Alternative zur Gelatine. Was auch eine Alternative zur Gelatine ist, weil ich es gerade angesprochen habe, ist Irish Moss. Ja? Das ist eine Alge. Die riecht auch so, ja. Lass uns riechen. Ja, schnüffel mal. Wow. Riechst du's, ja? Mehr Feeling. Ja, total, Wow. oder? Ja, also das weichst du vorher ein. Da gibt es auch tolle Anleitungen im Internet, wie das zu verwenden ist. Das kann man dann, wenn es fertig zubereitet ist, kannst du es einfrieren und jederzeit wieder rausholen. Ja. Also Algen als Gelatineersatz. Mega. Unglaublich. Ja, unglaublich. Dann, gut, hier habe ich noch ein paar pflanzliche Bindemittel. Die sind aber jetzt nicht besonders wichtig, weil ich sie zur Eisherstellung verwende, weil ich da gerade am Experimentieren bin, ein bisschen. Okay. Etwas, das Mal Eis. schauen, was da rauskommt. Genau. Du, und all das ganze Wissen, gell, was da jetzt in deinem Kopf ist. Du machst ja auch Workshops, gell? Ja, genau. Ja. So, also besucht man die dann monatelang bei dir, weil du so viel Wissen hast? Nein, Oder also fasst du das alles kurz zusammen? ich würde sagen, das ist auch ein kleines Manko von mir. Ich versuche in einen Workshop, der dauert einen Tag, so viel wie möglich reinzuballern. Ja? Ja. Also ich weiß, das Feedback von den Leuten ist, oh mein Gott, mir raucht mein Kopf, ja? Ich kann mir gar nicht so viel merken. Mach doch bitte das nächste Mal ein bisschen weniger. Ja? Aber ich möchte einfach so viel wie möglich mitgeben. Ne? Ja. Aber es ist an einem Tag, Ja, aber man nimmt so viel erledigt mit. Also ich eigentlich, habe ja. jetzt auch schon so viel gelernt. Das ist unglaublich. Das macht richtig Spaß. Und auch zu sehen, was für viele Möglichkeiten wir haben, wie divers diese Küche aussehen kann. Und Ja, also ich habe das vorher noch nie selbst verwendet in der Küche. Also alles, was ich euch jetzt aufgezählt habe, habe ich wirklich hast du dir auch neu langsam gelernt. selber angeeignet und langsam auch ersetzt. Also Ja. es ging nicht von heute auf morgen, das Nein. ist wirklich Das ist ein ein längerer Prozess. Prozess. Ja. Also das kann man nicht von heute auf morgen machen. Nee. Okay, Ja, dann hast du noch die gedörrte Fruchtabteilung und Ja. dann ganz lecker da unten, das hatten unsere Kinder jetzt zum Frühstück. aha. Erzähl mal, was das ist. Das Also, war das Highlight überhaupt. wirklich? Ja, die Kinder Oh, schön. haben es so geliebt. Oh, schön. Also hier, das können wir mal wegpacken. Also hier habe ich Crunchy selber gemacht. Wirklich aus den ganzen Nüssen, die ich euch vorher gezeigt habe. Und mit Haferflocken und Ahornsirup. Und da mache ich immer extrem viel auf Vorrat. Dass genügend da ist, weil ich versuche immer einmal den ganzen Aufwand zu haben und dann relativ lange damit auszukommen. Ja. Ja, das ist sehr schlau. Und dann mache ich einmal ohne Schoko und einmal mit Schokolade. Ist einfach mit Kakaopulver ein bisschen gemischt. Und dann habe ich hier noch ein Mandel-Kokos-Crunchy. Ja. Das sind nur Kokosflocken und Mandeln mit Ahornsirup. Ja. Die waren wirklich crunchy. Ja, dann Kokoswasser auf Vorrat, eine Nussmilch, dann eben hier also hier ist wirklich alles voller Dörrfrüchte, Ja, genau. komplett. Und hier oben hatte ich noch Backpulver und Natron. Das Backpulver, das ist immer so eine Frage. Hier habe ich auch von derselben Firma, wo ich das Agar-Agar kaufe, von Bio-Vegan. Das Backpulver ist also aluminiumfrei und auch ohne Maisstärke gemacht. Ist auf Tapioca-Basis. Ja. Und dann gibt es noch eins von, ich denke, Sportnahrung Zimmermann heißt die Firma. Ja, das sind so die zwei
Backpulver, die wirklich in Ordnung sind. Sonst muss man einfach vorsichtig sein, weil sie mit Aluminium sind und Maisstärke. Verrückt, ja. Aber wenn ich kein Backpulver zu Hause habe, kann ich auch Natron verwenden. Das ist halt immer mit dem Geschmack, gell? Das Genau, kippt dann so schnell. ja, das ist richtig. Hier muss Ja. man echt ein bisschen vorsichtig Ja. sein mit der Dosierung. Aber Natron braucht ein bisschen Säure, damit es reagiert. Und das fängt dann so an zu schäumen. Also du gibst in den Teig, also in die Mischung ein bisschen Natron und dann könnte man jetzt Apfelessig verwenden. Das ist nur vielleicht ein Teelöffel oder Zitronensaft. Das mache ich immer. Genau. Und dann hat man Weil eigentlich das der Backpulver auch Apfelessig, der ersetzt. ist ja Genau. für den Wasserkocher und das wäre echt unfair dem Wasserkocher gegenüber, das Apfelessig für was anderes zu verwenden. Nein, Ist der nicht schimpft okay. mich. Der ist mir ewig böse. Ja. Leinsamenmehl habe ich noch. Ja. Auch ein Eiersatz zum Backen oder mal für Kekse. Dann Karoppulver. Ist ein toller Ersatz für Kakaopulver. Schmeckt anders, aber sehr fein. Werden wir später auch noch testen, okay? Oh ja, ich bin dabei. Pfeilwurzmehl ist auch statt Maisstärke und um Soßen zu binden. Und hier hinten noch eine Schublade mit Kakaonips. Was sind Kakaonips? Die verwende ich zum Backen, also statt Schokolade verwende ich die hier. Die sind einfach ein bisschen knuspriger und mehr crunchy und nicht so. Sie schmecken sehr schokoladig. Crunchy klingt immer gut. Ja, das ist immer fein. Ja, es ist ja nicht immer nur Geschmack, das Erlebnis des Essens, sondern es ist eben das, wie fühlt es sich im Mund an, was macht es mit den Zähnen, mit der Zunge, mit dem Mundraum. Es ist ein ganzheitliches Erleben. Ja. Und wie gesagt, also wir sind jetzt hier ein bisschen bei der Schokoladenecke. Hier noch eine größere Packung Kakaonips. Kakaobutter habe ich auf Vorrat. Kakaobutter und Kakaopulver. Kakaobutter verwende ich für selbstgemachte Schokolade. Wenn ich eine Schokoglasur brauche oder Kekse damit überziehen möchte oder wie auch immer, dann habe ich wirklich ratzfatz Schokolade selbst gemacht. Ja. Und ich muss eine Kakaobutter schmelzen, Ahornsirup dazu und Kakaopulver. Diese 3 Zutaten und das Schokolade selber gemacht. Und für deine Ernährung jetzt? Auch nichts. Auch nichts. Das auch heißt, nichts. Du machst wunderbare Torten für andere, die zwar keine No-Foods beinhalten, aber du in deiner Heilphase, also nochmal eine Stufe weiter, konsumierst es nicht. Genau. Du schenkst es anderen. Genau, richtig. Vor allem aber Schokolade soll ja, denke ich, laut Anthony William oder ganz speziell bei Süchten aller Art helfen. Also Menschen, die mit Süchten zu kämpfen haben, egal welche Sucht, sollte Schokolade gut sein. Ja, ich habe es noch nicht probiert. Ich bin zu wenig Suchtmensch. Ja, ich auch. Dass ich es an mir testen kann. Ich auch. Ja. Ach, hier unten noch. Ja, das ist ganz, ganz wichtig hier für mich. Hier Honig. Oh ja, Honig, den haben wir Honiglager. gebunkert, ja. Also Honig ist für uns Und ganz das ist wichtig. auch speziell bei der Anthony William Ernährung, dass man sich eigentlich vegan ernährt, pflanzenbasiert, aber auch Honig konsumiert. Genau, das ist so ein bisschen... Und nicht wenig. Nicht wenig. Nicht wenig. Also Das ich heißt, brauche... man sagt eigentlich, ja, ich bin Veganer in Klammer und esse Honig. Und esse Honig, ja. Ja. Und ich brauche bestimmt 1 Kilo in der Woche, ja. Ja. Das ist nicht wenig. Ja, das ist ganz schön viel. Da ist natürlich auch im Getränk drin, was Ja, du machst. genau. Zitronen, Ingwer, Honigwasser. Und in allen Teesorten dann nochmal, ja. Ja, den verwende ich aber nicht zum Backen. Nee, Honig sollte man auch nicht erhitzen. Genau. Dann lieber Ahornsirup oder
Dattelsirup, Genau, aber Honig genau. nicht erhitzen. Genau. Und hier habe ich noch Hirsebrei, auch für den Kleinen, nur mit kochendem Wasser übergießen und fertig. Cashewkerne. Dann habe ich noch Kelbnudeln, die werden wir später Ja, ich habe schon gesehen, du hast es bereitgestellt. Bin Ja. ich schon gespannt, Ja, was du damit die im sind Tor so hast. fein und so knackig. Bin schon neugierig, was ihr sagt. Ja. Und Wunderbrot, Oh ja. auch Einer mal, meiner wenn es besten schnell Freunde. gehen muss. Gell? Und Ja, die Ich ganze find's Brotbox für die Kinder Ja. mit einem leckeren Aufstrich drauf. Das ist wirklich super. sehr fein. Ja, Ja, ja Lass uns- Wahnsinn. Genau, also mit wie vielen Umzugskartons kommst du zu uns? Brauchst du schon 20? ich hoffe, wir schaffen es mit 20. Ja, super. Und dann Ja. hast du gesagt, ist da noch so eine Wunderschublade, gell, Ja. die du Hier habe ich auch noch ein zeigen paar möchtest. Kleinigkeiten drin. Also Ahornsirup, ein paar Nussmousse, also Erdnussmus, Cashewmus. Hier ist Tahini drin, Ja. Kokosöl, das verwende ich zum Kochen. Genau. Ja. Und auch für dich wieder bist du sehr sparsam dran mit dem Kokosöl und für die Rezepte für deinen Mann und deinen Sohn darf Ja. es dann mehr sein. Ja. Nein, ich mache immer wenig. Also ich verwende ganz wenig Fett und das, wenn ich wirklich etwas braten muss, dann ist es absolut ein Teelöffel und dann nehme ich noch das Küchenpapier und mache nochmal die Pfanne sauber, Ja. nur dass sie einfach ein bisschen ja, benetzt ist. Ja? Und Ja. oft, wenn es möglich ist, versuche ich mit Wasser anzubraten. Ja. Ja. Das heißt, wofür vor allem brauchst du das Kokosöl wirklich? Zum Backen. Ja. Cookies, Torten. Genau, also all das, was du dann selber wieder nicht isst. Ja, genau. Ja. Okay. Ja, ich denke. Dann landen wir bei den Maschinen. Wer sind deine Freunde und Helfer? Meine Studio? Helfer, ja. Das ist zum einen ein Foodprozessor, also der ist jetzt von der Firma Magimix, ja. Ohne Werbung zu machen, Ohne ja. Werbung zu machen, wir verdienen da gerade gar kein Geld. Genau. Und gibt es in 2 verschiedenen Größen. Ich habe den größten und den finde ich einfach ganz toll, wenn du Datteln oder Trockenfrüchte klein schreddern willst und vielleicht so Energy Balls machen möchtest oder so Riegel, die einfach auf Deswegen Basis. gelingen die mir nie, weil ich Ja. sie in meinem Mixer Nein, versuche. das geht wirklich. Also das habe ich auch oft probiert, ja, und ich habe schon einige Mixer dadurch entsorgen können, ja, weil ich stopfe dann immer so ganz die fangen wild dann und irgendwann an zu rauchen ja, und sagen, tschüss, ja, das war's. ja. Zuerst Wir werden riechst du keine schon. Freunde. Ja, Die Freundschaft ist gekündigt. genau. Ja, und die machen das leider sehr schnell, ja. Ja. Es sind keine treuen Freunde. Ja, Also und das ist so einer, der bleibt dir treu. richtig. Und auch wenn ich Blumenkohl-Sushi mache, finde ich das auch in dem am besten. Oder wenn ich Brokkoli mache und der macht das. Dafür ist so ein Foodprozessor am besten. Also das ist halt einfach, er hat ein Essmesser. Ja. So sagt man, ja. Okay. Okay, Seitenwechsel. Ja, Kaffeemaschine Ah ja, was machst Übrigens- du damit? auch. Für wen denkst du? Oberstes Regal? Ja, genau. Unsere Gäste, ja. Ja, okay. Ja, Ah, das ist aber schön, dass du noch an andere... ja, dass ich auch an andere denke. Okay. Alright. Ja, wir haben noch 2 Maschinen, die für mich ein ganz treuer Begleiter sind. Und die, Lebenswichtig schon Ja. fast, gell? ja, die kommen einfach täglich zum Einsatz und meistens sogar mehrmals täglich. Ja, das heißt, sie müssen leistungsstark Ja. sein. Ja, also zum einen ist hier der Entsafter, Ja. der macht am Morgen den Selleriesaft und dann versuche ich noch frische Säfte zu pressen, Orangensaft, Apfelsaft, wie auch immer. Und dann mein Vitamix, in dem mache ich am liebsten mein Heavy Metal Detox Smoothie, weil der wird einfach extrem fein und cremig und hast keine Stücke drin. Ja. Ja, und Ja. gestern beim Abendessen auch bei der Gnocchi-Soße, nee, das war das Mittagessen, die Soße, die war auch so fein. Ja, Die hast du auch da Ja. drin gemixt. gell? ja.
oder Nicht schlecht. Suppen und es wirkt einfach extrem fein und cremig. Ja. Also der lohnt sich, ja. Also ich mache noch immer keine Werbung dafür. Wir machen keine Werbung. Aber Ach, ist das schade. Ist schade, gell? Ich könnte aber jetzt noch mehr erzählen. Spannend, wie das einfach so ausschaut und bei anderen mal reinzugucken, vor allem bei jemandem, der das so auf einem professionellen Niveau macht wie du. Und was steht denn jetzt hier? Was steht hier? Ich habe hier die Füllung vorbereitet für unseren Wrap, den wir gleich zubereiten werden. Ich liebe Wrap. Ja, ich auch. Ich auch. Das ist auch so ein Seelentröster. Ja, ich finde auch. Ja. Wenn man sich selbst heilt über die Nahrung, braucht man Seelentröster. Man braucht immer wieder Nahrung, wo man sagt, die tut meinem Mundraum gut, die tut meinem Magen gut, meiner Seele und dem ganzen Körper. Ja, und ich muss sagen, bei mir sind das wirklich die Kartoffeln. Ich liebe sie, ich esse sie. Und das ist für mich so etwas, das, wie du sagst, ein Seelentröster. Ja. Darauf freue ich mich jeden Tag. Ja, sie geben einem so Stärke. Ja. Und apropos Kartoffeln, die gehören auch zu deinen Wraps, oder? Richtig. Das ist jetzt ein ganz schneller Wrap. Ich finde den super für die ganze Familie. Oder wenn jemand unterwegs ist. Schnell bedeutet, wie schnell bist du? Du wirst es sehen. Also ich hatte noch nie die Zeit gestoppt. Aber schnell ist, weißt du, ich mache auch immer Kartoffeln, koche ich mir vor. Wenn möglich, so vielleicht für die ganze Woche. Dann habe ich es einmal gemacht. Und dann im Kühlschrank gelagert? Genau. Okay. Genau, und zum Beispiel, habe ich schon. Und du raffelst die mit Schale? Mit der Schale, alles? Genau. Weil in der Schale haben wir nochmal Proteine und es ist so schade, die wegzuschälen. Ja, das ist so. Und eben, das funktioniert wirklich am besten, wenn die kalt sind, wenn die schon mal einen Tag im Kühlschrank waren oder länger, dann kannst du sie richtig gut raffeln. Und hier Backblech mit Backpapier und dann reibst du die einfach auf. Ohne Maschine. Ja, ohne Maschine. Haben, mit der Kraft der Arme. Oh ja. Und weißt du was? Was? Guck mal, das sieht aus wie Käse. Oh ja. Okay. Du hast doch da hinten Käse versteckt. Ja. Du hast sie kurz ausgetauscht. Wahrscheinlich. Ja, wusstest du, es gibt eine Studie, da wurden Länder erforscht, oder manchmal waren es auch nur Dörfer, wo Menschen sehr gesund alt wurden. Man nennt diese Zonen Blue Zones. Und ein Teil davon war, dass sie viel mit den Händen selber noch machen. Abgesehen von der pflanzenbasierten und fettarmen Ernährung übrigens, ist dieses Arbeiten mit dem Körper oder lange Wegstrecken gehen. Und ich dachte mir dann auch, ja stimmt, wir nehmen uns immer Arbeit mit diesen ganzen mit Geräten. Den Geräten, ja. Und eigentlich ist sowas auch mal wichtig. Und wenn man selber kocht, gell, das geht einem schon. Ja, in das die stimmt, Arme. ja. Vor allem, wenn ich bedenke, wie viel Röste ich zum Beispiel mache, ja. Ich bin da oft wirklich am Reiben, weil das ist für mich ja ein Hauptgericht, mit Salat dazu. Und das ist, genau. Ja. Und da bin ich echt... Ja, das ist man schon. Kommt man schon ins Schwitzen. Kommt man ins Schwitzen, aber es ist eine gute Sache. Also unsere Muskeln, es werden die richtigen Muskeln aktiviert, die auch für ein längeres Leben sorgen. Das ist so. Also. Ich meine, der Maggi-Mix würde dir die Arbeit abnehmen, aber ich finde, es kann einfach keine Maschine. Die Konsistenz ist anders, es verhält sich dann anders. Wie Käse. Ja, richtig. Mensch, da habe ich was angefangen mit dem Käse. Mit Pizzakäse. Ja, aber es schaut echt aus wie Käse. Ja, es ist mega spannend. Und eben, wenn die kalt sind, kannst du die super in die Hand nehmen und sind nicht heiß. Und so, dann wenn das fertig gerieben ist, zum Beispiel jetzt. Was ich auch oft treibe, ist Kohlrabi, weil wir kriegen ja immer diese Biotüte. Das heißt, jetzt im Herbst, Winter ist echt viel Kohl dabei. Und den zu raspeln, das ist auch nochmal... Ja. Das ist das. Ich rasple mir oft, schau mal. Ja. Oh, so ein langer Nagel. Was soll denn der?
Und der wurde halt mitgeraspelt. Ich auch, oder du raspelst dir hier immer die Haut weg. Gell? Bisschen Kalzium mit rein. Ja, genau. Fingernagel. Und du sagst, aua! Aber du denkst, nee, es geht ja gleich weiter. Also du kannst ja nicht jetzt hier... Ja. Also, Thema Küchenverletzung, wie oft verletzt du dich? also ich verletze mich eigentlich immer beim Reiben. Ja, das Ja, Reiben. das Und ist- ich nehme es mir vorher vor und denke so, nee, heute schaffe ich es ohne Nagelverlust. Ja, nein. Ja. Also du befeuchtest deine Hände und dann ist das Genau. wieder Handarbeit hier. Genau, Präzise Handarbeit. richtig. Also ich habe es jetzt vielleicht ein bisschen falsch gemacht, ja, wobei Was heißt falsch? falsch. Ich Na, habe jetzt es viel auf gibt kein einer, falsch und auf richtig. einer, ja, das ist richtig. Dennoch, wird es vielleicht ein bisschen ratsam sein, wenn du das ein bisschen so weiter raspelst, dass du nicht alles dann von einem Ja, ja. Fleck hier dann wieder verdrücken musst. Da fängt der Profi an zu reden. Ja, ich sehe. Also Und das sind jetzt einfach nur Kartoffeln. Da ist noch kein Gewürz, nichts wirklich gar nichts. Nein, ich werde das dann später mit der Füllung ein bisschen würzen, ein bisschen salzen und die Soßen, die wir verwenden, die sind auch gewürzt. drauf. Ja. Und das reicht eigentlich. Und so schiebst du den in den Ofen. Genau, das Backen habe ich vorgeheizt auf 190 Grad in etwa. Ja. Umluft, ich verwende bei allen Sachen Umluft. Okay. Also ich finde ganz toll, guck mal, da kann man die Schale hier überall Bisschen mit verteilen. verwenden. Das macht Ja. gar nichts. Ja, das finde ich super. Das ist mir sehr sympathisch. Schön. Und jetzt, okay, ab ins Backrohr. Ab ins Backrohr. Ab ins Backrohr. Wir backen das jetzt etwa 20 bis 30 Minuten. Dann drehen wir das Ganze um, lösen das Backpapier und backen es von der anderen Seite nochmal 20 Minuten. Ja. Hier gibt es einfach keinen Richtwert. Da muss man einfach selber ein bisschen gucken. Es darf nicht zu weich sein und nicht zu knusprig. Ich meine, dass die Enden einfach knusprig werden, das ist einfach so. Die Ja, das brechen ist dann beim gegeben. Einrollen einfach auch ein bisschen ab, aber das Ja. macht nichts. Okay, Okay. wir stellen hier einfach mal eine Uhrzeit ein. Das ist okay. Gut. Ja. Ja. Und jetzt hast du ja schon was vorbereitet, Ja, genau. damit wir jetzt nicht warten müssen. Richtig. Tadadada! 3 Hier ist Sekunden er. später. Hier ist er. Fertig. Gewendet und fertig gebacken. Genau. Also von beiden Seiten gebacken. Genau, machen wir ein bisschen Platz. Lass uns den hier rausnehmen. Unsere Füllung vorbereiten. Und wie man sieht, er ist knusprig, aber er lässt sich wunderbar rollen. Ja? Ja. Und ein Messer. Ich habe jetzt, was wirklich ganz schnell geht, ist eine Avocado zu nehmen. Die hier einfach rauszulöffeln. Das würze ich auch vorher nicht. So, lala. Und ich weiß, es sieht wild aus, aber Es ich ist spare mir Handarbeit. Zeit. Ja. Das ist Handarbeit, das ist so. Und mit viel Liebe. Also da ist ja gerade Anthony William, wie er beschreibt, wenn wir wirklich in Berührung kommen mit den Früchten und Gemüsen, Ja, dass die auch spüren, was wir brauchen, wer wir sind, Ja. was im Verdauungstrakt weiter geschehen soll. Also da werden schon Informationen ausgetauscht. Und da hast du auch So. schon ein mega leckeres Dip vorbereitet. Gell? genau. Also meistens belasse ich es bei der Avocado, aber hier habe ich noch ein bisschen Hummus. Haben wir Glück, dass ihr gestern da wart, gell? Oder noch da seid? Ich sehe Somit es habe ich auch gestern als großes Glück. Hummus vorbereitet und den können wir jetzt hier noch verwenden. Und was hast du da rein im Hummus? Das ist ein Kürbishummus, einfach gedämpfter Kürbis, einfach zum Hummus dazugegeben, Kichererbsen und Ja.
bisschen Tahini. Ich nehme immer ganz wenig, versuche das ein bisschen, ein bisschen fettärmer zu halten. Ja. Ja. Dann, ich habe hier noch eine selbstgemachte Sour Cream, die ist uns auch von gestern übrig geblieben. Ich mache einfach immer eine große Menge, dass man schnell was hat. Ja. Was hast du da drin? Die ist auf Basis von Cashewkernen, Zitronensaft, dass du die Säure reinkriegst. Und ja, viele Kräuter, Ja. Salz, Zwiebel, fertig. Zwiebel ist so ein Highlight, oder? Es macht Ja. alles besser, es Ja. macht das Leben besser. Zwiebel und Knoblauch, oder? Oh, Findest du hallo. auch? Ja, Ja. ja. Und Kräuter sowieso. Ich Ja. habe immer phasenweise, dann ist mein absolutes Lieblingskraut Dill und dann wieder Rosmarin und dann wieder Koriander. Oh, ich liebe und, es, ja. Ja, weil du Ja, sagst ja. Kräuter. Lass uns mal den Wrap füllen. Ich habe hier frischen Basilikum. Den können wir hier gleich reingeben. Rotkraut. Ja. Ich liebe die Roh. Farbe. Ja, ich finde auch, das macht wirklich eine schöne Farbe. Einfach nicht gedämpft, einfach so wie er ist. Ja. Okay, dann habe ich hier Rucola. So würzig. Ich mag Rucola. Dann haben wir hier Karotten. den so. Schau dir dieses Farbenspiel an. Dann Sprossen habe ich noch jede Menge. Das noch ein paar. Sprossen sind so ein Highlight. Also mir tun all die Leute leid, die jetzt hier zuschauen und nicht reinbeißen können, weil ich werde das ja nachher verspeisen. Ja. Ich werde mich zuerst reinlegen und dann werde ich es aufessen. Cool. Ich möchte mich dazulegen, okay? Also, hier haben wir Käfen, heißen die. Und die sind auch nicht gekocht, also wirklich roh. Die sind so knackig. Die machen gleich sich eins. echt gut. Ach, Gurken habe ich hier noch. Guck. Ein paar Gurken dazu. Einfach alles, was der Kühlschrank hergibt. Hier habe ich jetzt die Kelbnudeln. Die du vorhin uns gezeigt hast. Genau, die kannst du einfach so aus der Packung rausholen und brauchst du nicht irgendwie kochen oder so. Die sind einfach Echt, du fix hast da fertig. nicht noch Nein, Wasser gar drüber? nicht. Das ist schon Nein, so. die sind fertig. Und das ist für das Knackige jetzt. Ja. Sollen wir noch mehr? Und jetzt von den Gewürzen her ist wirklich nur das von den Dips. Oder kommt jetzt noch was oben drauf? Ich gebe jetzt noch ein bisschen Salz oben drauf. Ja. Was verwendest du für Salz? Ich habe hier, das hier ist ein Steinsalz, aber das hier ist ein feines Salz. Das verwende ich zum Kochen, weil das ist für die Mühle. Und das ist Halit-Salz. Genau. Ja, also ich habe kein Das allerbeste Salz Kochsalz der und Welt. genau. Es ist im Geschmack sehr fein auch. Okay, Es wird Let's- gerollt. Schaffst du das alleine oder brauchst du noch eine Hand dazu? ich probiere es mal alleine. Wow, den haben wir Oh mein ordentlich Gott. gefüllt, ja. Oh. Ich denke, das kommt gut. Ein bisschen fest drücken, dass die Füllung gut hält. Oh, wow. Also wirklich mein Beileid an alle Zuschauer. Das ist doch nicht zum Aushalten. Guck mal, also jetzt kannst du in die Arbeit fahren mit so, Genau, mit so einem riesen Wrap. Ja. Oder so in der U-Bahn so. Ich schwöre dir, den kannst du verspeisen, das ist kein Problem. Ja. Oh Oder? Mann, richtig nice. Oder, ja. Du halbierst ihn, dann ist er ja auch noch sehr groß, aber das ist okay. Wir halbieren ihn, weil wir haben ja alle Hunger dann, okay? Ja, er wird geteilt. Okay. Oh, wie das ausschaut, der Querschnitt davon. Guck mal. Ja. Hier. Reinbeißen? Ja, ich denke, oder? Ja, wir beißen rein, Ja. obwohl das immer sehr unschön ausschaut, ich wenn hab- man sich beim Essen filmt. Wobei, ja, die Füllung ist auch noch so viel. Ich habe extrem Ja, gefüllt. also verurteilt uns nicht, wenn es jetzt eklig wird. Das Essen ist mega lecker.
kann nicht mehr aufhören. Das ist richtig gut. Freut mich. Hey, vielen Dank. Danke, dass du uns mit reingenommen hast in deine Welt. Sehr gerne. Ich habe Und mich sehr gefreut, wirklich. ich habe so viel gelernt, jetzt nur durch diesen Rundgang. Wahnsinn. Wie findet man dich? Die Lucia Eat With Me. Ja, also zuerst auf meiner Homepage. Und da habe ich auch ganz viele Rezepte zum Wiederfinden, also die Sour Cream oder den Hummus und Ja, auch alles, was ich ein bisschen so erwähnt habe. ja. Da habe ich alle Rezepte auf der Homepage zu finden. Und was wir auch noch gemacht haben mit dir, ist so eine spannende Story, wo du auch erzählt hast, wie du überhaupt jetzt zu dieser Küche gekommen bist, zu dieser Art des Kochens. Also wenn ihr da draufklickt, dann kommt ihr auch gleich zu der Geschichte von Lucia, wie sie sich selber geheilt hat und wo sie dran ist, warum sie jetzt auch heute noch so stark auf die Heilnahrung schaut. Also vergesst nicht einzuschalten, gell? Und jetzt ab in die Küche. Ja. Das wird nachgekocht. Ja, weil das jeder ist hat so Kartoffeln lecker. zu Hause, Jeder hat oder? Kartoffeln Ja. zu Hause. Ja. Und im Notfall geht man zum Nachbarsgarten und holt die Kräuter. Ja, das habe ich heute auch gemacht, ja. Genau, so heimlich in der Nacht noch. Genau. Hey, vielen Dank, dass ihr eingeschaltet habt und wir wünschen euch einen guten Appetit. Und ja, wenn ihr Fragen habt zu den einzelnen Sachen, die Lucia erwähnt hat, schreibt es gerne in die Kommentare. Wir antworten darauf und dann bis zum nächsten Mal. Ciao! Tschüss.